So kennen wir Bill Clinton eigentlich. Im perfekt sitzenden Abzug in gedeckten Farben hält der Mann von Hillary Clinton eine Rede, schüttelt Hände oder nimmt an Veranstaltungen teil. Private Schnappschüsse des Ex-Präsidenten ohne Schlips und Sakko sind daher eine Rarität. Deshalb müssen wir bei den aktuellen Aufnahmen des Demokraten zweimal hinsehen, um den Politiker zu erkennen. In Shorts und Hawaii-Hemd ist der 76-Jährige nämlich beim Softball in den East Hamptons von New York. Gegen die Sonne schützt sich der 42. Präsident von Amerika mit einem Hut. An den Füßen hat sich Clinton schließlich für die Schere Sneaker entschieden. Wirklich das Kontrastprogramm zu sonstigen Auftritten des Anzugträgers. Und nicht nur wir sind hin und weg von diesem lässigen Look. Die Zuschauer des Spiels wollen alle ein Bild mit Mr. Cool. So wird der in New bei seinem Besuch des East Hamptons Artists and Brighters Charity Softball Game zum Selfie-König. Ja, ein echt lässiger Auftritt des sonst eher hochgeschlossenen Amerikaners.